Klatsch und Tratsch, Plausch mit vollgekacktem Höschen. Das sonnige Wetter lockt Merle an den Gartentisch, um dort ihrer geheime Leidenschaft nachzugehen. Voller Lust drückte sie sich einen großen Haufen in die Hose. Sie ist erregt und tief in ihren sinnlichen Emotionen versunken, als sich plötzlich eine Nachbarin zum Plausch zu ihr gesellt. Bleibt ihr vollgekacktes Höschen unbemerkt? Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen auf unserer Homepage